damals gab es eine Ausschreibung für eben neue Nachwuchsgruppen, die eingerichtet werden sollten. Und das hat mich einfach sofort angesprochen. Ich dachte, okay, das hört sich nach einem sehr vielversprechenden Konzept an. Das ist eigentlich genauso der Rahmen, wie ich mir das vorstelle für eine Promotion. Und ja, bin dann hierher gefahren. Das Gespräch lief gut. Und ich glaube, 3 Wochen später bin ich auch dann schon hier gestartet, 2018. Ja, ich habe erstmal natürlich mit der Promotion begonnen und das nimmt natürlich auch einen gewissen Zeitrahmen in Anspruch. Die IEE hat natürlich sehr gute Rahmenbedingungen dafür auch gehabt. Als Mitglied der Leibniz-Gemeinschaft gibt es dort auch ein PhD-Network, wo ich mich dann auch mit engagiert habe. Also es war sehr viel möglich. Und ich habe dann meine Promotion erstmal gemacht und das dann zu Ende gebracht und habe noch, bevor ich die abgegeben habe, dann hier im Institut eine andere Stelle angefangen. Letztes Jahr dann bei Herrn Schrader als Referent tätig. Da ging es vor allen Dingen um die Evaluierung, die Vorbereitung. Aber ich konnte auch weiter mit der Leibniz-Gemeinschaft in Kontakt bleiben, mit den anderen Referentinnen und Referenten viel in Austausch kommen. Und das war einfach eine sehr gute Zeit, weil ich noch sehr viel gelernt habe über das Institut, über die Kooperationspartner, die Gremienarbeit, aber vor allen Dingen auch die Arbeit in der Leibniz-Gemeinschaft. Und dann, es war eigentlich von vornherein auch klar, werden irgendwann wieder neue Nachwuchsgruppenleitungen ausgeschrieben. Und für mich war klar, ich habe gute Erfahrungen gemacht, selber als Doktorand in so einer Nachwuchsgruppe. Und ich habe so viele Fragen, die sich aus der Dissertation und bei der Arbeit ergeben haben. Da steckt ein Thema drin. Ne? Und das habe ich dann im letzten Jahr auch erarbeitet. Und es hat auch in dem Fall gut funktioniert, sodass ich eine eigene Nachwuchsgruppe dann jetzt leiten kann. Und in den Arbeiten der Nachwuchsgruppe geht es um die Rahmenbedingungen im Feld der Erwachsenenbildung und Weiterbildung, die vor allen Dingen auf bildungspolitische Entscheidungen zurückgehen. Und wir untersuchen diese Rahmenbedingungen im Hinblick auf die Anbieter von Weiterbildung, aber auch das Angebot von Weiterbildung, die Teilnahme an Weiterbildung, aber auch die Finanzierung von Weiterbildung. Jetzt ist vor allen Dingen die Atmosphäre, die hier im Institut herrscht, die das Fordern und Fördern auf der Seite der damals noch Vorgesetzten in der Nachwuchsgruppe, aber vor allem auch einfach die Möglichkeiten, die es im DIE gibt, sich auszutauschen, zu vernetzen, in Diskussionen zu kommen. Das ist einfach eine große Gruppe an Promovierenden hier, die zu ganz unterschiedlichen Themen auch forscht und arbeitet. Das ermöglicht es einfach, über sehr viele Themen auch ins Gespräch zu kommen. Und man sieht einfach eine sehr schöne Entwicklung auch in den letzten Jahren, wo es einfach auch immer mehr Promovierende gab zu unterschiedlichen Themen. Man sieht auch eine Entwicklung, dass es immer internationaler wird, also es werden mehr internationale Publikationen veröffentlicht, aber es gibt auch einfach die Möglichkeit, verstärkt auch auf internationale Konferenzen zu gehen. Und was mir besonders gut gefallen hat oder was mir auch viel Spaß gemacht hat, war auch als Doktorandensprecher mich zu engagieren und dann eben auch die Leibniz-Gemeinschaft zu nutzen, um dort in dem PhD-Network mit vielen anderen ins Gespräch zu kommen. Und so eine Möglichkeit hatte ich noch nicht kennengelernt. Die Freiheit, eigene Forschungsfragen auch zu entwickeln, ein eigenes Forschungsprofil auch in diesem Zusammenhang mit zu entwickeln und jetzt halt auch in der NWG dieses Forschungsprofil nicht nur alleine zu bearbeiten, sondern auch mit Promovierenden zusammen daran zu arbeiten. Überlegen sollte, wenn man sich für eine wissenschaftliche Arbeit interessiert, einmal, was könnte ein Thema vielleicht auch sein, was mich interessiert? Wie würde ich auch eine Forschungsfrage an dieses Thema stellen? Was interessiert mich daran denn eigentlich? Das ist gar nicht so leicht, wenn man jetzt auch zum Beispiel an Digitalisierung denkt. Eine Kollegin, mit der ich hier zusammen promoviert habe, die hat immer gesagt, Promovieren ist kein Sprint, sondern ein Marathon. Und ich glaube, sie hat sehr recht gehabt. Marathon hört sich jetzt vielleicht erstmal sehr anstrengend an, aber es soll eigentlich nur verdeutlichen, dieses Bild, dass es doch eine recht lange Strecke ist, die aber irgendwann auch ein Ende hat. Und auf dieses Ende gilt es halt zuzuarbeiten und man sollte in dieser Zeit nicht vergessen, was der Weg eigentlich ist und welche Strecke man laufen möchte oder halt welche Frage man beantworten möchte. Da ist man hier eigentlich im DIE an einer ziemlich guten Adresse, was auch die Unterstützung und die Förderung dann angeht.